plötzlich früh aufgefallen ist mit dem Auto, was hier steht, weiß ich auch nicht. Und damit dann herzlich willkommen zurück zu Let's Play GTA San Andreas. Liebe Leute, die First Base ruft nochmal. Hey, wo we got left? Are you stupid? Did you forget already? The bank in Palomino Creek, the liquor store in Blueberry, or the betting shop in Montgomery. Okay, well this time we gonna do a real chill. No crazy psycho shit, baby. Speak for yourself, soft boy. Today, I feel like killing all the men I meet. Oh, baby. Don't worry, I make an exception for some of the men in my life. Now drive faster! Halt doch mal deine scheiß verfickte Fresse. Du gehst mir ein bisschen auf den Piss wieder, Mann. Halt noch mal. Come on, move your fucking butt. Oh, Uschi. They're getting away. Ich kann den fucking Dings nicht mehr wegräumen. Und dann kommt auch noch jetzt der Nebel dazu. Ja, einfach. Ich sehe die scheiß Straße nicht. Du geh mir nicht auf den Sack, Bitch. Der ist tot, oder was? Hä? Was ist in die Tasche? Hey, I do the dumping around here. I don't need this shit. Das ist nicht wahr. Hol dir die Tasche. Oh, du hast die Räuber verloren. Ach, bist du einfach scheiße. Alter, geh mir nicht alle auf den gleichen Sack, Alter. Gehst du mir echt so auf den Piss mittlerweile. Nee, das geht nicht. Du bist einfach scheiße gefahren. Du kannst das nicht. Ich sollte die scheiß Tasche holen, du Missgeburt, Alter. Das ging mir auf den Sack, ey. Weißt du, da kommt noch so ein Drecksvetter dazu, weißt du? Weißt du, Nebel, wo du dann eh nichts siehst. Aber fahr mich am besten noch, Arschloch, Alter. Oh Mann.
Alter, dieses Hin- und Hergefahren nervt mich gerade. Kommst du nicht mal hoch, der fährt ja lieber am Oh, dieses Wetter! Die Sonne war schon. Wo kommt die Mutter an Bauch? Ja, mein Gott, geh mir nicht auf den Piss, ey! Du kommst jetzt nicht hoch, das geht nicht, das geht nicht, du kannst doch nicht. Weil dieses Dreckswetter auch dabei ist, ey, das kann doch nicht sein. Gut, wir probieren es dann in der nächsten Folge nochmal neu. Irgendwie habe ich keine Lust, jetzt die ganze Zeit ewig da hin und her zu switchen. Mann! Ah, okay, komm, wir lassen es nochmal doch nochmal in dieser Folge probieren. Die First Base, ja, das ist eine Mission. Hey, what we got left? Are you stupid? Did you forget already? Alte Schnüss. The bank in Palomino Creek. The liquor store in Blueberry. Or the betting shop in Montgomery. Okay, well this time we gonna do it real chill. No crazy psycho shit, baby. Speak for yourself, soft boy. Today, I feel like killing all the men I meet. Oh, baby. Don't worry, I make an exception for some of the men in my life. Now drive faster! Get out of the way! Ah, ich fahr doch nur normal, ey. Egal, was man macht, man fährt nur ein bisschen normal. Die Karre muss sich natürlich direkt wieder aufs Dach legen. So, probieren wir es einmal noch. Diese scheiß Likörladen über das Verfallen. Mann! Come on, move your fucking butt. Ja, ich brauch das Auto. Gib her. Komm, komm, komm. Oh, Alter! Meine Fresse, du brauchst 50 Jahre, um in den scheiß Auto einzusteigen. Keep up with them. Stop shooting that thing right next to my ear. Und der ist wirklich gleich abgeflogen. Shit, den hab ich nicht gesehen, zu spät. Tasche ist mir gerade herzlich egal. Nimm!
thing right next to my ear. Nummer 1, Nummer 2. Oh Gott sei Dank. Jetzt haben wir die scheiß Autos geholt. Die scheiß drei Typen da geholt. Nummer 1, Nummer 2, jetzt mach ich mir einen ruhigen. Ich will mich jetzt nicht irgendwie noch sterben oder so. Dann müssen wir mich in die Taschen noch holen. Gott sei Dank, Alter. Haben wir diese Typen endlich besiegt? Ja, ich weiß nicht, wo die Tasche. Da ist sie. Bei Catalina zurück zum Versteck. Ja, ja, ist alles gut. You're fucking psycho. All you little men are scared of strong women. If we're passionate, you say we're crazy. If we're upset, you say we're hysterical. We sleep with men, we're sluts. If we don't put out, we're frigid bitches. Who you calling little men? You went berserk back there. That was just another day at the office. You can't stand the heat. Go put your tiny balls in the freezer. Tiny balls? Now just wait a minute. Enough! Just shut up and drive. I'm counting the fucking money. Ich fahre mir aber eine Rotze zusammen. So, geschafft. Boah, Alter. See you soon, handsome. Next time we play really rough. Yeah, that's cool, but we can also play for some real money. I got some money to, well, it's a long story, but I need some serious paper fast. You come and see me again soon. We rob a real bank. Da, Gott sei Dank, haben wir das schon mal erledigt. Oh, Alter. Auch beim Dunfall. Dafür kriegst du mickrige $1000. Welch eine Überraschung. Gut. Dann speichere ich eben noch und dann machen wir Feierabend. Ja, bitte. Wir sehen uns dann mit in der nächsten Folge wieder bei Let's Play GTA San Andreas und dann, ja, probieren wir den nächsten Teil. Aber das auch dann beim ersten. Warte mal. Hey, Holmes, I've been busy. Caesar, what's up? I can smell Nacho's oxide from a mile off. Racing, my friend. Cars, not beautiful cars, but fast, man, fast. What are you talking about? Street racers from San Fierro. They meet out here to tear up the blacktop. No chota choppers. You want to make some money? Does the Pope shit in the woods? Why you keep asking me that, Holmes? I told you, I don't know. What the Holiness does his business is his business. Just get a fast car and meet me in Kendall just south of Montgomery. See you, man. Ja, ist mir gerade herzlich egal. Wir sehen uns also damit in der nächsten Folge wieder bei Let's Play GTA San Andreas. Und dann schauen wir mal, ob wir die nächste Mission auch wieder beim 10.000. Versuch hinbekommen. Also beim dritten haben wir es dann wieder hinbekommen. Also es ging doch tatsächlich. Am Ende haben wir sie dann nur Gott sei Dank noch erledigt, weil sie dann endlich doch zielen konnte. Naja, gut. Wie dem auch sei, ich bin raus. Wir sehen uns morgen wieder. Tschüss.